Es war einmal ein Hund, der immer Hunger hatte. Er suchte immer etwas zu essen und eines Tages fand er ein Brot, das war eine Überraschung. Dann kam eine Katze, die auch etwas essen wollte. Das ist mein Brot, der Hund. Ey, was? Welches Brot ist dein Brot? Ich sehe hier nur mein Brot. Mundpilz, mein Brot. Sag ich doch mein Brot. Dein Brot? Nein, mein Brot. Du bist ja so, so, so. Du bist ja schlank und glänkig und du hast ja schöne Augen. Ich glaube, ich bin in dich verliebt. Wir können doch zusammenreißen. Ich liebe dich. Du liebst mich? Ja, ich glaube schon. Du willst ja nur mein Geld, mein Haus und mein Auto. Nein, ich fühle Kinder mit dir. Ich habe selber Geld und ein Haus und ein Auto. Und wir brauchen auch alles, denn die Kinder muss man immer hin- und herfahren. Habe ich gehört. Okay, aber nur, wenn alle machen, was ich sage. Sehen wir noch. Heiraten wir also? Okay. Ok. Outro Bis zum nächsten Mal.